Wir sind Sonja und Claudio vom Pegaso Podcast, der Radiosendung im Netz über Abenteuer und Motorradreisen. 2 Dinge begeistern uns: Motorradreisen und das Podcasten. Beides wollen wir verbinden auf unserer Tour Sound of Sumatra. Vor 2 Jahren war ich zum ersten Mal in meinem Leben in Asien und habe Nord-Sumatra besucht. Ich lernte das Volk der Bataks kennen und war begeistert von ihrer Herzlichkeit und Gastfreundschaft. Das sind tolle Menschen. Die Kultur Indonesiens ist so anders als das, was ich bisher kannte. Hier trifft man alle Weltreligionen, asiatische Freundlichkeit, chaotischen Straßenverkehr und atemberaubende Landschaften. Im Sommer 2014 wollen wir zusammen nach Sumatra reisen und dann diese Insel mit 2 landestypischen Motorrädern erkunden. Auf Sumatra fährt man kleine 110 Kubikmaschinen, wie fast überall in Südostasien. Auf diesen unverwüstlichen japanischen Kisten werden manchmal komplette Hausstände oder ganze Familien transportiert. Wir werden auf der Reise nicht nur fotografieren, sondern auch unser Mikrofon mitnehmen. Die Geräusche der Reise, die Stimmen, die Musik und die Erlebnisse nehmen wir auf und produzieren von unterwegs einen Podcast. Am Ende soll daraus ein Dia-Vortrag mit Originaltönen und eine Audiodokumentation entstehen. Bis dahin gibt es noch viel vorzubereiten. Papiere, Impfungen, Gepäck, Informationen und Routen durch Sumatra. Und du musst noch deinen Motorradführerschein machen. Ja.